Hallo liebe Kinder, wir leben hier im Märchenwald schon lange Zeit und glücklich. Aber es gab mal einen Tag, als der Riese nie mehr schlafen wollte. Nicht schlafen. Gar kein Fall schlafen. Ich muss immer wach bleiben. Im Schlaf kommen doofe Träume und ich will keine doofen Träume mehr haben. Mein Gott, ist der heute schlecht drauf, hört zu jammern gar nicht auf, nörgelt, meckert immer zu und lässt dem Däumling keine Ruhe. Wach bleiben, wach bleiben, wach bleiben, sonst kommen immer diese doofen Träume. So ein Traum kann ziemlich quälen. Willst du ihn mir nicht erzählen? Es geht um Däumling. Ich schlafe und er klaut meine Stiefel. Jeder lacht mich aus. Sie halten mich für einen dummen Riesen. Bleib ganz ruhig. Beim nächsten Schlummer helfe ich dir aus deinem Kummer. Dieses Instrument. Man glaubt es kaum. Schick dir den gewünschten Traum. Hallo Riese. Aufwachen. Guck mal, was ich für dich habe. Bitte schön, weil du der großartigste Riese bist, den ich kenne. Ja, bitte schön, weil du der großartigste Riese bist. Ja, bitte schön, weil du bist ja nicht Tönne. Ja, bitte schön. Los, noch mal. Armer Fakir. Der Riese war so glücklich mit seinem Traum, dass er ihn zehnmal hintereinander träumen wollte. Also, der Riese will endlich schlafen? Der Riese schläft unglaublich viel, doch nur mit meinem Flötenspiel. Ich verstehe. Der Riese muss wissen, dass er dich nicht braucht, um so schön zu träumen. Hör zu. Wir müssen in den Traum vorführen. Ach ja, wir werden in den Traum vorführen. Nochmal, nochmal. Schon gut, schon gut. Ist kein Problem. Mach es dir mal schön bequem. Nein, nein, so geht das nicht. Aber ich bin doch der großartigste Riese, den du kennst. Wenn du den Fakir in Ruhe lässt, dann gebe ich dir deine Stiefel zurück. Was ist das für ein Traum? Den will ich nicht. Du musst schwören, dass du nicht mehr quängeln wirst. Dann gebe ich dir vielleicht deine Stiefel zurück. Der Traum, der gibt dir zu verstehen. Es wird auch ohne Flöte gehen. Ihr seid gemein. Hör auf damit. Ich will wach sein. Wach will ich sein. Fakir, Däumling, ihr seid gemein. Nun denn, mit dem Träumen ist nun Schluss, weil ich auch mal schlafen muss. Ich werde alle deine Tulpen plateten. Aber jetzt hole ich mir den Däumling. Ist das frech. Hey, sollen wir ein bisschen rennen wie früher? Ich krieg dich. Wir haben den alten Riesen wieder. Doch Müdigkeit streckt ihn bald nieder. Warum muss mir das immer passieren? Immer muss mir das passieren. Das wird für den Riesen ein 7-Meilen-Schlaf. Manchmal hat man einen dummen Traum. Das ist halt so. Versucht ihn so schnell wie möglich zu vergessen. Nur an die guten Träume müsst ihr euch erinnern. So war da mal. Aber das, liebe Kinder, das ist wieder eine andere Geschichte. Musik Music Untertitelung des ZDF, 2020